Herzlich willkommen bei einer neuen Folge von Gameplay Need for Speed Most Wanted. Diesmal in einem Rennen mit nur diesen Pickups. Ein Spezialrennen, was mir schon sehr gefällt, bis auf das, dass sie sehr langsam sind. Aber ich kann hier mal ein bisschen Nitro geben und dann sind wir schon ein bisschen schneller hier. Okay, auf Platz da, jetzt komme ich. Ihr habt alle. Oh, shit. Oh, riskante Fahrweise hier. Es ist auf mittel eingestuft, das Rennen. Ich hoffe trotzdem, dass ich da dran bin. Im Moment sieht es nicht so toll aus. Drei Runden, okay. Kommt, die hole ich noch auf da vorne. Hat noch einen Unfall und tschüss. Schönen Tag noch. Okay. Ja, wir gehen in die letzte Runde. Wow, Baum, Baum, Baum. Ah, Linkskurve. Ah, i, ai, Nicht gut, nicht gut, gar nicht gut. Die holen auf. Oh, eh, was fährst du mit den Arsch, du Arsch? Oh. Ah. Alter. Das ist nicht so einfach. Diese Rennen sind gar nicht einfach. Also man ist zwar langsam, aber man hat hier so ein Gewicht auf den Felgen. Auf den Achsen. Entschuldigung. Die Felgen haben damit gar nichts zu tun. Und der Wagen, der springt hier so umher. Wenn ich das Pfeilchen, also ich fahre ja mit Tastatur, ne? Wenn ich das Pfeilchen ein bisschen überdrehe und dann Gas gebe, dann schwenkt der rum wie so ein. Ja, aber trotzdem, scheiß drauf. Erster Platz. Rennreifen, Leichtbau, Chassis, wobei ich, glaube ich, die Geländereifen drauf lasse, je nachdem, was denn das nächste Rennen ist. Also, gleich mal hier anhalten. Ja, ist gut. Also, Rennen. Das nächste Rennen ist Hinterhalt. Was ist denn das? Hinterhalt. Naja, ich tu mal die Modifikation. Nein, ja, doch, ich tue jetzt doch mal die Rennreifen drauf. Und das Leichtbau-Chassis, auch wenn das jetzt eigentlich für die hohe Geschwindigkeit ist und ich die bestimmt nie mit diesem Wagen erreichen werde. Scheißegal, müssten die Rückspiegel so sein? Ja, die müssen so sein, ne? So schräg, okay. Gehen wir schnell darüber, da zu dem Maserati. Und dann war es auch schon wieder von diesem Gameplay mit diesem Spezialrennen mit dem Ford F150 Raptor, einem Pickup. Von dem geht es hier in den Maserati und wir sehen uns beim nächsten Mal bei Need for Speed Most Wanted Gameplay. Tschüss.